Hello everybody und welcome to the next part of my Let's Play. Er kommt, ich weiß. Andere Richtung. Ah, nein. Hey du Facer, du. Das ist jetzt schon die zweite Aufnahmeversuch da. Bam in your face. Schadli. Ja voll. Das mal mit dem Renato und meinem Bruder. Sali Sali. Ciao zusammen. Ja, jetzt darfst du auch mal etwas sagen, aber nicht zu fest nerven da. Jetzt kannst du die Wunsch. Empty. Empty. The case is empty. Und du bist tot. Ja, eben, es ist schon die zweite Aufnahme. Versuch da. Beim ersten Ton ich bin ein Geist, sag ich einfach mal. Was ist denn das? Hehe. Spielen wir wieder ein bisschen Fußball da. Woo! Kommst du nicht rein oder nicht? Nein, ich bin gestorben das letzte Mal. Wenn du da bist? Ja. Aber da unten hat es so eine Kiste, glaub. Ja, wieso gehst du nicht einfach die Stege dran? Aber die ist abgeschlossen. Vermute ich jetzt. Ja, meine Abonnenten wissen ja, dass ich schon ein bisschen weiter gespielt habe. Aber ich verrate es amigs nicht wirklich. Ausser jetzt die Kiste, wie das sich sonst vorbei. Kommt an. Also der Renato hat eigentlich keine Ahnung von dem Spiel. Nein, nicht so viel wie mir. Ja, er hat einfach ein bisschen mitkommentieren. Ah, da haben wir so einen Seelenstein, super. Scroll of Dead Zombie. Das kann man so einen Zombie wiederbeleben für 60 Sekunden. Also weißt du, wenn du einen umbringst, Wieso willst du den wiederbeleben? Der kämpft dann mit dir, er ist nicht mehr gegen dich. Das ist dann. Ja. Dann macht es Sinn. Genau. Und es gibt ja so Zauber eben, wo du kannst dann zum Beispiel so Zombies wiederbeleben. Ja, du kannst es einfach verkaufen, die Rolle. Ja, genau. Ah, geht's ja wieder nur ums Geld. Geldgierig wie immer, oder? Ha! Geld. Ninja! Schau mal, wie du kommst. Ninja! Ha! Ha! Ich finde, du bist wie einer, der zu viel Gaggi in der Hose hat. Ja, voll. Sperre rein dran. Also, wo sind wir jetzt da? Hä? Draussen ist irgendetwas. Ja, voll. Ja, jetzt musst du sehen. Oh. So, ich kann auch zaubern natürlich. Komm jetzt da an, du Gesicht. Tu mir ein bisschen brutzeln. Was willst du? Jetzt nehme ich da meinen Zweihänder führen. Schau, das kann ich auch, was du kannst. Bäm! Bäm! Geil. Nur ist sehr realistisch, dass der Schädel noch dran Ja, gell. ist. Mit dem Schlag. Die hat 24. Nein, meine ist besser, schau. 25. Wobei, ich habe glaube schon so eine aufgenommen das letzte Mal, eben, ich bin mir nicht mehr sicher. Ta ta ta. Uhr. Ja, jetzt, Jetzt, die hieß es ja immer. Ja, voll. Na, schau, der kann's. Ah, Kannst du eine. Ja, das bringt's dir, wenn's. kaufen. Könnte sie schon, aber für den Wert und das Gewicht ist es eigentlich nicht. Ja, wenn es jetzt 10.000 wert wäre, dann würde ich sie schon nehmen, aber weißt du. Speichern. Es kommt eben ein bisschen darauf an. Fick dich. Also in dem Let's Play fluche ich auch ein bisschen. Nicht jugendfrei. Nicht für kleine Kinder. Ja, voll. Also man wird jetzt ab jedem neuen Let's Play eine Peggy-Warnung vorne an. Von 18, gell? Und darf ich meine Videos selber auch nicht schauen. Ja. So, nochmal. Ich brauche keine dumme Schilder an. Ich bin aufgestiegen, yeah. Jetzt haben wir noch einen Heiltrank. Sehr gut. Bist du erst Level 4? Ja. Ich habe erst gerade angefangen mit Let's Ah, Playen. stimmt. Zack, im anderen bin ich. Was meinen wir? Was haben wir mehr? Mehr Magika, da kann man mit Zauber arbeiten, mit Leben, Ich würde Oder Stamina nehmen. Stamina, ein bisschen mehr säckeln und so. Ja. Ja, voll. Ich glaube, da verbessern wir mal einhändig. Da, schau, da siehst du, es gibt überall so Skills, die du kannst verbessern, dann sind sie besser. Eben, ich habe jetzt da zum Beispiel im Zweihänder einen verbessert und im Einhänder und jetzt einen verbessert, dann sind die auch ein bisschen besser. Zack. Ja. Hö. Ah, und so sehe ich aus übrigens. Schau mal die Augen an. Ich kann dir mal zeigen, wie ich ohne Helm aussehe. Der. Wieder eine Narbe. Weißt du, das ist Kriegsbemalung. Ah, das ist Bemalung, das ist keine Narbe. Mhm, das ist ein Hochelf. Sieht ein geil aus irgendwie. So, Helm. Nein, ich will nicht cheaten da. Jetzt gehen wir mal da rein, komm. Also ich bin jetzt mit in einer Quest drin. Mein Auftrag ist eigentlich, so eine Drachenklaue zurückzubringen. Und ich laufe jetzt einfach mal noch ein bisschen weiter da. Hast du den Drachen denn schon? Nein, es ist nur eine Drachenklaue. Es ist so Ah, eine, Klaue. wie ein Schmuckstück quasi. Und es ist jemandem so gestohlen worden. Ich muss das jetzt zurückbringen. Hast du es schon, oder? Ja. Ich wollte es noch zeigen. Genau. Indirekt, du musst doch das zurückbringen. Ah, die Quests habe ich gar noch nicht bekommen, also pst. Ah, die hast du gar noch nicht bekommen. Nein, ich bin erst in Flusslauf. Da. Ah, ja. Hehe. Krasses Schmuckstück. Ist ein bisschen etwas wert. So, rennen wir noch ein bisschen weiter. Das ist nicht gut. Ich höre gar nichts. Ja, ich weiss, du hörst nicht. Aber schau, jetzt siehst du etwas. Au. So. Good morning, everybody. Hey, geil, das frisch aus dem Sarg raus. Gell? Hä. Heute schlachten wir Draugen. Ich glaube, der nebendran ist auch aufgegangen, der Sarg. Oh, ja, aber irgendwie ist schon ein bisschen dumm. Ah, nein, ist Was? Erst glaub, wirst du wiederbelebt und nachher stirbst du gerade wieder. Weißt? Ja, voll. Das ist fies, weißt Ich meine, du bist so lange tot gewesen. Ja. Komm, lebst wieder und stirbst wieder. Du? Kommt da so ein Let's Player vorbei und killt dich wieder. Ja, okay. Das ist halt das Schicksal von der Let's Play, das ist nicht mehr die Fiese. Was willst du, du Gesicht? Komm da hin. Peng. Weil es ist ein Zweihänder. Ja, er will das Kind von mir. Ja, schau, du siehst, die haben 23, meine hat 25. Au, was soll der Scheiß da? Ich kann auch mit Bogen schiessen, gell? Aber ich mach's jetzt nicht. Bam! Was ist das eigentlich ein Hammer, den du hast? Ja, so ein Kriegshammer. Ah, schau, das sind Pfeile. Ja, das Und es gibt auch verschiedene Pfeile. Ja, es gibt auch viele Ich verschiedene. mal zeigen. Die Axt, ja, die ist zwar gleich gut, glaub, wie meine, die ich schon habe. Nein, die hat 10 gehabt, aber ich habe sie jetzt ja einmal verbessert, im Skill. Dann, ja, macht es ein bisschen mehr Schaden. Muhaha. Ja, jetzt müssen wir, glaub, da weiter ruhen, würde ich mal sagen. Das ist da Öl. Ich habe das vorher schon mal gezeigt in einer anderen Folge, dann brennt alles. So. Mhm. Ich habe das Gefühl, das war nicht so eine gute Idee gewesen. Jetzt ist es durch. Ja. Wieder weg. Ich tue mich zuerst noch ein bisschen heilen. Cheaten. Cheaten könnte ich jetzt, ja. Aber ich mach's nicht. Heilen, heilen. Das ist übrigens das Magie-Menü. Da, Healing. Mit F tust du's favorisieren. Da. Healing. Schau. So geil. Ja. Und es gibt verschiedene Völker in diesem Land. Zum Beispiel Zwerge. Und die sind aber nicht mehr rum, die sind quasi zerstört worden. Nein, nicht zerstört, die sind abgehauen von ihrem Land. Und jetzt kannst du einfach quasi amigs durch ihre Ruinen latschen. Die sind aber nicht wirklich leer. Ja, das sind überall die mechanische Waffen. Genau. Was Affen? Nein, Waffenfans. Komm, jetzt gehen wir da. Iron Door, gehen wir raus. Go. Und jetzt wisst ihr, warum ich die Klauen nicht gerade zurückgegeben habe. Ja, jetzt haben wir noch so einen Code. Und jetzt müssten wir die Klauen nochmal genau anschauen. Ah, Klaueli. was drauf steht. Genau. Ist ein Code drauf. Bär. Bär, Vogel, Eule. Komm. Activate. Ja, ich kann sie. Du musst auch wieder zweimal drehen. Du musst auch wieder zweimal drehen. Ich glaube bei allem zweimal. Ja, der Code hat ja so rausgefunden irgendwie. So, und dann macht's zack. Von allein. Ich habe immer noch meine Waffe, wohlgemerkt. Und jetzt komme ich rein. Das ist sehr realistisch. Gell? Vor allem wie bei einem Spiel, wo es noch keine Schiesswaffe und alles Zeug gibt. Haben die riesen Mechanik da. Ah, egal. Wir laufen jetzt da durch mal. Hallo, jemand zu Hause? Ah. Der Stuhl noch ein bisschen richten, da ist nicht so gut. So, jetzt ist es besser zum Let's Playen. Ich weiss nicht, wie es euch geht, es ist einfach recht heiß im Zimmer. Wegen der scheiß Hitzewelle. Soll ich das Fenster noch ein bisschen aufmachen? Kannst? Nein, es geht schon. Türe zu, bitte, gell? Okay, mein Bruder ist jetzt gegangen. Ich komme wieder. Ah, okay, kommst du wieder. Noch nicht leisten. Mist, nein. Aha. Was ist da unten? Nein, ich dachte, es sei da unten etwas gewesen. Ah, schau, du siehst von der Grafik her, das Wasser, das ist recht geil von der Grafik her. Jetzt gehen wir mal da schauen. Was ist denn das da hinten? Das Portal. Ich habe jetzt gerade das Wort von der Macht gelernt. Das Wort heisst Word. Ja, Power heisst das Wort. Und es ist ja quasi. Es gibt gewisse Orte auf dieser Karte, wo du so Wörter findest quasi. Mit denen kannst du eben. Mit dem kannst du, glaub, Leute wegschiessen oder so. Oder anschreien einfach. Oh, schreien! Ja, du kannst sie anschreien, nachher gehen sie ein bisschen zurück und haben Angst. Irgendwie so ist das gesetzt. Genau, der Kack in der Hose. So, jetzt sind wir da die Kisten ausrauben und dann. Wenn nicht die Mission. Ah, du Möngi da. Komm. Komm da hin. Nö. Das war jetzt das Wort gsi. Hey, du, was willst du denn? Ich nicht anschreien da, hä? Was, du bist stark? Ich hab dich nicht verstanden. Tschüss. Hehe. Da. Okay. Nehmen wir mal mit. Schild braucht man wie immer nicht. Das sieht nicht schlecht aus. Vor allem, schau mal dort hin. Das Hinterste. Es ist zwar nicht so gut wie die, die wir schon haben, aber wir können es gut verkaufen. Es ist verzaubert. Und es ist verzaubert, genau. Und da haben wir noch so coole Seelensteine. Mit denen können wir später Sachen verzaubern, wie das Schwert zum Beispiel. Also ich rede zum Teil mit beiden, also mit dem Renato und meinen Zuhörern. Also mit denen manchmal wundern, wenn ich nicht zu euch rede. Geht für beide. 24. Das sieht auch nicht schlecht aus. Nehmen wir mal mit. Staff of Frostbite nehmen wir auch mit. 198. So, und jetzt gehen wir da mal einen Weg entlang. Aber mein Hammer ist immer noch der beste im Moment. Weil ich ihn einfach skillt schon habe. Gell? Komm jetzt da. Wir wollen raus aus dem Scheiß da. Komm. So. Hey da. Raus aus dieser Höhle. To Skyrim. So, und jetzt sind wir mitten auf dem Berg. Und wir sind gekommen von da, glaub ich. Ja, dann. Potion of Light Feet. Nein, ich wollte die mitnehmen. So. Wo wollen wir hin? Also mit M siehst du die Mappe. Die Map. Das wollte ich nicht wählen. So. Dankeschön. Weg. Also eben. Wir sind jetzt da. Und da hat es angefangen, eigentlich, die Geschichte. Und das haben wir jetzt schon entdeckt. Und das ist eigentlich unsere Mission, aber die war verbuggt gewesen da. Die Gerdur. Ich hoffe mal, jetzt geht's wieder. Sonst hätte ich leichten Anschiss. Nehmen wir mal die Waffen weg, sonst haben die Dörfler das Gefühl, wir wollen sie da angreifen. Ich habe die letzte Aufnahmesession so ein Huhn gekillt und nachher. Sind alle gekommen? Hey nein, alle sind wirklich gekommen. Ja, was ist? Ich hab's gekillt. Nein, ich hab's gekillt im Fall. Da in dem. Das bist du nicht dabei gewesen. Aha, aber ich hab's auch schon mal gekillt. Ja, du hast ja schon mal eins gekillt, aber ich kann. Ja, aber ich hab Da hinten. Ja, nachher ist eben auch die Gerdur da auf mich gekommen wieder. Ich hab das ganze Dorf nachher ausgeschrieben. Ja. Das Problem ist eben, mir ist irgendwie. Ah, du jetzt, komm, bitte gang. Fine. We're a small village, but we work hard and Ah, take care of our own. du bist doch dumm. Cross the river and then head north. You'll see Whiterun on its hill as you pass the falls. Ah. Of course, take what you need. Hast du wieder etwas zum Geben da, hä? Nein, ich will das nicht, There aber is meine something you Quests. could do for me, for all of us here. Was denn? Sag's doch! I own the lumber mill and pay a fair wage. See my husband Hod if you're looking for work. Ja, sorry, Sam. Ah nein, du bist doch dumm, du Viech. Ah komm, ich gehe, glaub, selbstständig das Kaff. Also sie wollte uns eigentlich den Auftrag erteilen. The only worry we've got is the war reaching this far. Ja, ist gut. Komm. Sie wollte uns eigentlich den Auftrag erteilen, in die nächstgrößere Stadt zu gehen und mit dem Jarl zu reden. Wegen dem Drachen, den wir gesehen haben. Aber sie ist irgendwie zu dumm oder zu verbuggt, um uns das mitteilen.